Wunderschönen guten Morgen zusammen. Ich bin euch noch eine Auslosung schuldig von unserem Wettbewerb, wo ihr so eine wunderbare UE Wonderboom könnt gewinnen. Jetzt haben wir da, kannst du mal abfilmen schnell, alle Namen, die haben mitgemacht, aufgeschrieben. Ist gut, ist gut, ist gut. Alle auf einzelne Zettel geschrieben. Die packen wir jetzt in die Tüte und dann geht's weiter. So, und dann hätten wir die Namen parat, alle da drin, nochmal mischen, keiner als Mensch. Ist gut. Gut mischt. Wunderprächtig. Und dann ziehen wir doch mal, jetzt haben wir Platz 2 bis 5, he? Machen wir zuerst. Das heisst, 10% auf die nächste Unterkunft auf sardinienurlaub.ch hat gewonnen. Unterstrich dieser Simon. Herzliche Gratulation, 10% sardinienurlaub.ch. Und dann kommen wir zum nächsten. Auch 10% gewonnen hat. Der Luis.kfr. Herzliche Gratulation an dir. Sieht man's? Mhm. Gut. Und noch eine, hä? Oder eine. Kann man mal eine Frau gewinnen. Ebenfalls 10%. Shit, jetzt habe ich zwei. Komm, die gehen wir nochmal rein. Ebenfalls 10% gewonnen hat Unterstrich Nico Walker. Herzliche Gratulation an dir. Und dann wäre noch eine oder eine. Komm, gib mir noch eine Frau. Ebenfalls 10% hat gewonnen. Und da haben wir, glaube ich, eine Frau. Eleneli. Eleneli! Herzliche Gratulation an dir. Ihr Vieri habt jeweils 10% gewonnen auf eure nächste Unterkunft in Sardinien auf sardinienurlaub.ch. Ich schreibe euch dann, was ihr genau müsst machen, wie das Ganze funktioniert. Keine Panik. Und dann kommen wir zum Hauptgewinn. Zu den Ultimate Ears Wonderboom, gesponsert von sardinienurlaub.ch, plus natürlich auch nochmal 10% auf die Unterkunft in Sardinien. Und das Ganze gewinnt. Ja, Mensch. Ultimate Ears und 10% haben gewonnen. Marvin_Symphonatic. Herzliche Gratulation. Du hast den Hauptpreis, ich lege das mal so her. Ich werde natürlich euch jetzt noch heute anschreiben, dass ihr mir einen Screenshot schickt, dass ihr mich auch wirklich abonniert habt. Aber ich gehe jetzt mal davon aus, dass ihr das gemacht habt. Auf jeden Fall, allen, die mitgemacht haben, ein grosses, grosses Merci. Freut mich wirklich wahnsinnig und ich hoffe, ihr seid das nächste Mal wieder mit dabei. Ich wünsche euch auf jeden Fall jetzt schon mal viel Glück. Ich hoffe, ihr feiert ein bisschen meine Videos. Ich habe ein bisschen Zeit vertrieben mit dem. Merci, habt ihr mitgemacht und bis zum nächsten Mal. Timochi, bis gleich. Ciao!